1, 2, 1 Hey, ist doch klar, wir sind immer füreinander da Und auf eure beknackte Jungfrauenregel Also Mädels, wenn diese schwachsinnige Regel immer noch ist, müsst ihr morgen sowieso zu viert auftreten Nee, ne? Was kann ich denn dafür, wenn ihr mich an der Haut dabei stört? Also ich glaub, ihr müsst dann wohl zu dritt auftreten Boah, was? Ich glaub's nicht, ihr seid voll die gemeinen Hinterhälfigen Jungfrauen! Hey, Moment mal, Moment mal, Moment mal Wo bleibt eigentlich Annika? Hey, Annika! Komm her, kommst denn jetzt erst? Hey, hast du unseren Song im Radio gehört? Wie ist denn das passiert? Beim Reitunterricht Was? Du lernst reiten? Nee, ich glaub Pferde können mich nicht besonders gut leiden Und? Tut's weh? Nö Nur was den Auftritt morgen angeht Seid ihr mich jetzt wohl los? Tanzen ist nicht Also, probt mal noch ne Runde Oh shit Hey, warte mal Ich hab ne Idee Die Mädels singen über ein Thema, das sie selbst sehr gut kennen Und sie haben den Song selbst komponiert Hier sind aus Essen die Fun Gang mit Mädchen sind Monster! Hopstar! Hey, hey, hey! Wir sind alleine. Die Firmen, heben wir die Welt aus den Augen. Auch wenn wir uns mal dissen, wenn wir uns mal rangen. Mädchen, Mädchen sind Monster. Mädchen sind Monster. Hey, ist doch klar, wir sind immer füreinander da. Ihr wisst schon, ich kann auch gerne Macht singen. Dann könnt ich euch alle einfach in die Wüste schicken. Doch nach ein paar Stunden tut's mir schon wieder leid. Weil ihr doch meine besten Freundinnen seid. Manchmal sind die Zeit ein Schild, man hasst die ganze Welt. Doch wichtig ist die Freundschaft und das Mann zusammenhält. Mädchen, Mädchen sind Monster. Mädchen sind Monster. Hey, ist doch klar, wir sind immer füreinander da. Mädchen, Mädchen, Mädchen sind Monster. Mädchen sind Monster. Mädchen sind Monster. Hey, ist doch klar, wir sind immer füreinander da. Jungs, sie haben nen süßen Arsch, manche knutschen lang und gut. Doch geht's dann endlich in die Falle, brauchst du ne Menge Mut. Ist doch scheißegal, was andere sagen. Lass dir einfach Zeit. Sei einfach, du lass dich nicht drängen, denn du findest Mr. Right. Vielleicht find ich auch Mr. Right. I can feel the need, I can feel the heat, my heart in sync with you on every beat.